Hast du eine Nucke voll Schnee, Lara? Machst du noch mal das Engel? Machst du noch mal das Engel? Engel, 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 Engel Engel, Bengel Hoi, hoi Du kannst doch mal rutschen Dann sind wir noch mal rumlaufen Eieieiei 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 Hallo Hallo Was hat Lara am liebsten? Was hat Lara heute Morgen immer gegessen? Lara, was hast du heute Morgen gegessen? Fleisch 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 Am 14. Januar ist das neue Wort Fleisch Fleischtigerli Nochmal Wir haben sie immer gesagt, dass du das Fleischtigerli bist Zum Morgen sagt sie Fleisch Jetzt hat sie selber gesagt Wir haben dich liebte, gell? Tschau, Lara Tschau